Hallo liebe Aquarellfreunde! Ein gutes Landschaftsaquarell steht und fällt mit dem Himmel. Oft ist die Lockerheit des Farbauftrags in Wolken und Himmelsblau im Aquarell ja ein wenig problematisch. Wir haben ja nur einen Versuch und können nur begrenzt korrigieren. Ich zeige euch heute 3 Möglichkeiten mit verschiedenen Wetterstimmungen und jetzt geht's los. Das erste Motiv soll ein wolkiger Sommerhimmel werden. Ich möchte die schönen Wetterwolken etwas perspektivisch darstellen, so ähnlich wie auf diesem Foto hier. Zum Horizont hin etwas kleiner und flacher und nach oben und außen fluchtend. Zunächst feuchte ich das Blatt bis zum Horizont hin an. Mit einer ganz leichten Lasur aus lichter Ocker und Alizarin-Karmesin töne ich den Bereich nah am Horizont ein wenig an. Nun werden die Wolken ausgespart und ich male das Himmelsblau mit einer Mischung aus Xylin, Kobaltblau und Ultramarin quasi um die hellen Wolken herum. Die Farbmischung ist dabei nicht sehr flüssig. Die Wolkenschatten male ich mit verschiedenen Mischungen aus Ultramarin, etwas Sienna gebrannt, Neutraltinte und Alizarin-Karmesin. Es soll ein lichtes Grau entstehen, das in seiner Zusammensetzung ruhig leicht variieren kann. Hier muss ich recht zügig arbeiten. Wenn das Papier trocken ist, gibt es harte Ränder und das möchte ich unbedingt vermeiden. Eine Mischung aus Blau und Violett mit kräftigem Strich deutet eine Bergkette in weiter Entfernung an. In diese noch nasse Fläche setze ich mit einem dunklen Grün eine Wiese in den Vordergrund. Mit lichtem Ocker und auch ein wenig Blau stelle ich Harmonie zum Himmel wieder her. Nun noch ein paar angedeutete Büsche in den Mittelgrund. Hier mit viel Pigment und wenig Wasser arbeiten, damit es keine Ausblühungen gibt. Der Blick rechts auf die Palette lohnt sich nicht nur wegen der Farben, sondern auch wegen der Konsistenz der jeweiligen Mischungen. Das zweite Motiv bekommt einen strahlenden Sommerhimmel. Es ist später Morgen und lichter Dunst ist noch am Horizont zu sehen. Hier wird auf trockenem Papier lichter Ocker mit diagonalen Strichen mit Kobaltblau von oben kommend verblendet. Dabei darf die Farbe im Pinsel nicht zu trocken und nicht zu flüssig sein. Probiert es einfach aus, ruhig mehrmals. Auch hier wieder nass in nass einen bläulichen Hintergrund und eine helle Wiese, diesmal mit dem wunderbar granulierenden Grün Green Appetite Genuine von Daniel Smith. Auch hier setze ich wieder einige Büsche in den Mittelgrund. Ihr könnt die Szene gerne noch weiter beleben mit einem Spaziergänger oder einigen Bäumen oder auch einem Weidenzaun. Im letzten Motiv möchte ich eine Abendstimmung zeigen. Hier mache ich die Fläche für den Himmel wieder nass. Nun setze ich am Horizont eine Mischung aus Cadmium Orange und Alizarin Karmesin.
Direkt von oben kommt eine Mischung aus Violett, Neutraltinte und Sienna gebrannt dazu. Das Ganze wird noch mit Ultramarin und Neutraltinte intensiviert und am Horizont setze ich noch einmal Orange und Rot dagegen. Das hört sich jetzt viel an, aber versucht mit so wenig Strichen wie möglich auszukommen. Mit Cadmiumrot, Ultramarin und Neutraltinte setze ich jetzt eine kräftige Mischung in den Vordergrund. Zwei Pappeln in der gleichen Farbe dienen hier als Mittelgrund. Ganz vorne intensiviere ich die Dunkelheit noch ein wenig, sodass wirklich eine dunkle Silhouette entsteht. So, die 3 verschiedenen Himmelsmotive sind fertig und nun wünsche ich euch viel Spaß beim Ausprobieren. Vielen Dank an alle, die uns hier auf YouTube schon unterstützen. Mit eurer Hilfe können wir auch in Zukunft interessante neue Aquarellfilme herstellen. Für alle, die noch dazukommen wollen, den Link dazu findet ihr unten in der Videobeschreibung.